simply red, you know. Jo Leute, mein Name ist Easy Perch und ich heiße euch herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Ich werde mehrere Folgen drehen und in der Folge heute dreht sich alles um den Barsch. Ziel ist es, einen Barsch von über 50 cm zu fangen. Ich nenne diese auch Barsche gerne Giants Barsche, weil die halt eine enorme Größe für diese Fischart haben. Ne? Und wir haben jetzt Dezember, Hochwasser am Rhein. Ja, war ja auch notwendig halt nach der ganzen Dürre in dem Jahr. Ne? Und ich hoffe mal, dass ich an einem meiner Spots heute einen Barsch von über 50 fangen kann. Drückt mir die Daumen und ich gebe mein Bestes. So geht das, Leute. Schaut euch diesen Prachtkerl an am Barsch. So wird's gemacht. Richtig nice. Schöner Fisch. Was sagt ihr? Ja, wie gehe ich an große Barsche ran? Also, ich sehe das eigentlich ganz einfach. Das Wichtigste ist einfach zu wissen, wann und wo sie stehen und
wann sie beißen. Also das ist das, was ausschlaggebend ist. Man muss die Spots kennen und die Erfahrung einfach sammeln. Regelmäßig angeln und dann kommt man zu seinem Ergebnis. Vergiss diesen ganzen Schrott, Dropshot, Texas, Carolina Rig, wie die alle heißen. Also das ist einfach alles nur Schrott. Und ja, diejenigen, die mit diesen Rigs auch was fangen, die würden auch mit einem Gummifisch was fangen. Also ich nehme in der Regel einen Gummifisch bis zu 12 cm, G-Kopf, feuerfrei. Ne? Und da kommt meistens auch das Resultat. Wie ihr gesehen habt, bei mir hat es geklappt. Der Barsch hatte übrigens genau 51 cm. Ich habe mich so sehr gefreut, zumal das auch ein Live-Biss war, aufgenommen und ja, Mission erfüllt. Ne? Man kann sich dann anderen Fischen widmen. Jetzt ist der Hecht und der Zander demnächst am Start. Jo, was es noch zu sagen gibt, ja, ich mache meistens an einem Spot 10 Würfe. Wenn ich merke, da ist kein Biss, da kommt nichts, dann rücke ich ein wenig weiter an die nächste Stelle, mache wieder 10 Würfe und so weiter, bis ich eine gewisse Fläche abgeangelt habe. Ne? Und ja, man sollte auch in der Regel einen Spot mehrere Chancen geben und bis man ihn quasi endgültig abschreibt als gut oder schlecht. Also man sollte einen Spot im Monat mehrmals beangeln, zu verschiedenen Phasen und auch zu verschiedenen Jahreszeiten, bevor man dann quasi endgültig sagt, gut oder schlecht, hier gibt es Fisch oder nicht. Ja, wenn man das erstmal gepeilt hat, wie das Ganze funktioniert, wo die Großbarsche sich aufhalten, wann und zu welchen Gegebenheiten sie am meisten beißen. Wenn man das erstmal gerafft hat, dann ist das alles easy going. Also dann fängt man seine Großbarsche gezielt jenseits der 45er Marke und man knackt fast jedes Jahr die 50 oder halt auch manchmal mehrmals im Jahr die 50er Marke. Und das wäre es eigentlich. Also wenn ihr noch Fragen habt, könnt ihr mir gerne in den Kommentaren schreiben. Ansonsten liked das Video, abonniert den Kanal, wie ihr Bock habt. Und ich wünsche euch alles Gute und fangt euch einen Fisch straight out der Rhein, you know, easy Perch.